Good, Maurice. Welcome to this Gottesdienst. Ik vertrouw, we hebben alle gekomen van de oorzaak, dat we wel meer uit Gottes woord krijgen. En de gemeenschap met andere kinderen Gottes. Mir fällt sich immer so, die Sonntagsmorgens als mehr als ein Ding. Yes, wir wollen in Wort Gottes hören, wir wollen uns abüben in Wort Gottes. Wir wollen Mut kriegen, wir wollen Hoffnung kriegen, wir wollen Leben kriegen, was wir schapen doen uit den Baum, von was Jesaja al geschreven deed. Wat we willen ranen, uit wat we willen woorden schapen voor ons leven. En Jesaja checkt auf Herz naar dat. En vandaag hebben we het doen. We hebben het leven uit Gottes, wat Jezus ons hingelaten heeft. Jezus heeft het gereed. Wel im Oude Testament al de profeten en daarna Jezus en de loten de jingen. En we hebben zoveel van uit schapen. De boom die wordt nevers niet dreig. Mijn thema vandaag morgens is van dem Heilige Geist te reden. Ik geloof heel zinnig wie de Pinksten. En Leute zeggen mir so, wir hören vielleicht wenig von dem Heilige Geist gehört viel zinnig an der Botschaften. Und wir können irgendwann näher von dort reden. Nicht so, von daus morgens, deshalb die Botschaft soll da sein von dem Heiligen Geist und was das ist für uns. Wir weten dat de Heilige Geist wordt versprochen von Jesus, dat hij ihn wird schatten. Hij zegt, hij wird weggaan en dan wird hij dem Heilige Geist schenken. Hij zegt, dat wir even beter für uns, dat hij wegging. En dat hij kan dem Heilige Geist schatten. Wenn solange sie hier, wir können nicht dem Geist schatten, aber wenn hij wird weggaan, dann wird er dem Geist schatten. Und dort denke ich immer an, wenn solange uns Jesus hier wir am Fleisch, dann wir Gott, oder der Heilige Geist, wat alle an Jesus wir, dat wir gebunden an sein Fleisch, und dat wir da, wo hij wir. Aber als hij wegtragt, dann schickt er dem Jesus, und der ist verspreit, wo immer Menschen sich nur aufmerken doen, vor den Jesus, da kann Jesus und Mensch reden, und dat und Menschen reden, und dat uns leiden und führen. So Jesus sagt, Jesus nannt dem Jesus ein Treister. Ich will ihn ein Treister schatten. Und ich will ihn einem schatten, was ihn leiden wird, was ihn führen wird. Und das ist ein Geschenk von Gott. Und da denke ich manchmal, und wie viel Mal denkt wir an, das christliche Geschenk, was Jesus versprechen deed, und was er geschenkt hat. Dass wir einen Treister haben, dass wir nicht traurig tun als Söhne, was keine Hoffnung haben. Dort wann wir in Schwierigkeiten sind, dort wir diese Leben Hoffnung haben. Und dort ist der Trost, was ich denke, was Jesus von der Rede deed, ich will einen Trost schatje. So nu sagen wir am Begrafnis, sagen wir manchmal, wenn wir sterben, wir trauern nicht als Söhne, was nicht eine Hoffnung haben. Sie, der Jesus ist, der wird uns diese Leben Hoffnung gibt, was uns Zusatz geben, auch zu der Schrift. Wenn die Bibel lehrt uns auch dort, uns Mensch vernimmt nicht, das Fleisch vernimmt nicht von dem Wort Gottes. So du auch war, wir brücken dem Heiligen Geist, um das Wort Gottes verstehen. Und auf Aufschnitt dachte ich muss ein Vers zu lesen aus Johannes, das 14. Kapitel. Und das sind bekannte Vers, aber das sind Vers, wo Jesus redet hat von seinen Weichfahren und von dem Heiligen Geist schatten. Johannes 14, Vers 15, wo ich anfangen. Und hier redet Jesus al, dat hier sich ein bisschen so, als wenn diese Rede ein bisschen als durch ab sein Weichfahren und um die Menschen, die sind jünger und sind Nachfolger, rein zu merken, für die Zeit, wenn er hier nicht mehr wird sein am Fleisch, aber an was sie sich dann wiederholen können. Und dort wird ein Change sein. Erst hielt sich so sehr, kriegt an Jesus seine als Person, und dort würde er abhören machen, und sie würde sich ab dessen Jesus verloren können, was er wird führen. Wenn wir mal lesen, Johannes 14, Vers 15, er sagte, liebet ihr mich, so ich fange an hier von der Leib zu reden, so haltet meine Gebote. Vers 16, und ich will den Vater bitten, dass er soll euch einen anderen Tröster geben, er redet von einem anderen Tröster, das ist der Heilige Geist, dass er bei euch bleibe ewiglich. So das Jesus ist uns versprochen, wird mit uns wohnen, immer. Er wird nicht verloren. Jesus wird von Anfang an geplant, er wird hier kommen, für so viele Jahre, wird hier sein, er wird predigen, und dann wird Jesus eine Person verloren, aber das Jesus nicht. Das Jesus wird geschickt worden, und der wird, sagt es, ewiglich
mit den Menschen bleiben. Denn hier ist der Wahrheit, hier ist die Wahrheit. Du hast so viel Confusion, Menschen in dieser Welt sind so unklar, was reich ist, was unreich ist. Wann war ich selber gehen, das war ich, den war ich. Aber das ist, wenn wir uns lernen tun, und das ist jetzt zu hören. Und hier will ich viel Wicht ableihen, dass wir uns lernen tun, nur das jetzt hören. Ich habe ein paar Mal mit einer Person spaziert, vielleicht abgewaschen wir, und irgendwo, wo die Menschen sehr kontrolliert wird, sehr verursacht wird in alle Einzelheiten. Und dann, als wir zurückkommen, habe ich ein paar Mal persönlich mit einer Person geredet, die sagt, niemand denkt mir, immer lernen, nur im Yes zu hören. Und wunderschön. Das ist, was wir alle Christen sollen. Mal lernen, nur im Yes zu hören. Und wenn er sagt, dort ist der Yes der Wahrheit, und dort ist uns Treister, dort ist der, was uns eine Wahrheit lernen wird, dann sagt er, über welchen die Welt nicht kann empfangen. Okay, hier sagt, mag Jesus einen Unterschied, das ist nicht für alle Menschen. Für eine ungläubige Person, das sind die, wenn er von der Welt und von den Ungläubigen, die können das Yes nicht empfangen, die können den Yes nicht kriegen, denn sie sieht ihn nicht und kennt ihn nicht. So, die kann er nicht mal sein, die kann er nicht schauen. Und das erste Untersteht, redet der Apostel von, nicht der erste ist ein Wind, dem Tjaven nicht hier sein, von wo die Kämpfe kann nicht sein, wo die Hand fort. Und dann aus Tjaven Gottes, wir erkennen den, because wir weiter, wo die Yes wirken dat. Ihr aber kennt ihn, sagt Jesus, ihr kennt ihn, denn er bleibt bei euch und wird in euch sein, oder wird an uns sein. Der Jesus schaut ihr an uns nennen. So dass es auch steht, wo der Schrift uns lehrt, dass der Recht Gottes sagt, wo die Pharisäer mal weiter von Jesus, wann wird das Recht Gottes kommen, dann sagt Jesus, dass das Recht Gottes als anjünt. Hier sagt Jesus, das jetzt als anjünt. Das Wort, wo ein Kind Gottes sich abbüben kann, ist ein herrliches Ding. Ich sehe erst von Anfang die Gemeinschaft von einem Kind Gottes, wo wertvoll ist. Und der Essig. Ein Kind Gottes kann nicht allein bestehen bleiben. Aber die braucht die andere Gemeinschaft. Aber was ich will sagen ist, die Wahrheit von uns abbüben ist, wenn wir das erst lernen, weil wir keine Gemeinschaft haben mit Gott in uns abbüben, mit Gott ganz allein. Solange wir das nicht gelernt haben, dann sind wir noch ein Baby am Herrn. Dann sind wir ein Baby, ein kleines Kind an Gott, weil wir nicht verstehen, uns selbst abzubüben. Und es ist manchmal so, dass Christen, Leute sind durch Christen, die sagen, mir fällt sich so, verstehe sie, wenn ich im Wort Gottes. So, die braucht dort, dass wir ihnen das erklären. Aber wann so wie was sie tun im Glauben, und das weiß ihr alle, dann können wir die Bibel nehmen, wir können das lesen, und das fördert unsere Seele. Und das ist, wenn ihr Jesus das offenbart in unsere Seele, dass die Gemeinschaft, was wir haben mit Gott durch den Heiligen Jesus. Und dann ist sein Wort auf einmal eine lebende Nahrung für uns. Sie, das wird nicht gerne sein, wenn der Jesus das nicht offenbart, der zu uns. Das würde ihm Jesus brücken dann. Vers 18. Ich will euch nicht weisen lassen. Ich komme zu euch. Jesus sagt hier, wertvolle Versprechung war, ich will euch nicht weisen lassen. Das meint, ich will euch nicht als Orphans lassen. Ein Orphan oder ein Waisenkind, das ist einer, was kein Vater hat. Wie weiter? Alle was das ist. Ein Waisenkind oder ein Orphan auf Englisch, das ist ein Kind, was kein Vater hat. Aber Jesus sagt, ich will euch nicht vaterlos lassen. Ich will euch nicht vaterless lassen. Ich will euch wem schätzen. Und das war kriegt das Heilige Jesus, von was hier redet hat. Und der wird zu uns kommen. Es ist noch ein kleines. So wird mich die Welt nicht mehr sehen. Ihr aber sollt mich sehen, denn ich lebe und ihr sollt auch leben. So hier, als ich das studieren, dann dachte ich über das Vers. Er sagt, die Welt wird am nicht mehr sein. So sind physische Körper, wird in diese Welt zurückgenommen worden.
Aber hij sagt, je worden wir sein. Wo sei wie Jesus? Oder dem Heilige Jes. Hij redt hier von dem Heilige Jes, aber Jesus in der Jes. Das ist eint, das ist alle onder die Dreieinigkeit Gottes. Je worden wir sein. En wofür muss sei wie nicht Jesus? Ich wens wir würden uns leren Jezus zijn. En dan denk ik niet zozeer dat ik Jezus zijn wil, oder nur checken om mij, dat ik aan mij zal Jezus zijn. Maar ik Jezus zijn aan andere mensen. Zie, daar wordt een levende ding gedaan. Daar wordt een levensgabe gedaan. Daar heeft someone wat voor hem nächste. Oder daar redt someone van de leven, je know Gottes, dat woord Gottes. Jezus redt, wir zijn in dem Heilige Jes werken. Zoals we eerst zeiden, we kunnen niet in Wind zijn, maar we kunnen zijn wat de Wind deed. En dat als Christus is de Heilige Jes. We kunnen niet im Jes zijn, maar we kunnen zijn wat de Jes deed. Aber wir sollen dat ook aan ons maken, dat de Jes durch ons schaffen dat. Eerst zei ik, we zullen niet ons checken, en dat meen ik dat we daarmee niet ons willen abheben oder so wieder, aber wir sollen das doch erkennen, dass der Jes Gottes durch uns schaffen dat. Wenn wir leihen Dinge haben für Gott, und wir tun dort, was der Jes uns sagt, dass wir tun so. Der Jes ist uns Lehrer, der Jes ist uns Führer. Besonders ein welches Ding, wo wir dem Jes brücken, dort erst die Erkenntnis von was ich erst geredet habe. Wenn wir lesen, dann wir wollen nicht so wie kommen von da, aber wenn wir lesen dann in 2. Thessalonicher, in Römer 8, da haben wir mehrere Vers, auch über das halbe Kapitel. Ich habe die Vers hier, wenn wir können das eben lesen, würde ich gleich eben zu lesen, aber das ist in Römer 8, besonders von Vers 5 bis 16. Dort redet Jesaja von das jetzige Leben und das fleischliche Leben und er hat dort in eindelen. Drei hier noch Johannes 14, Vers 21. Wer meine Gebote hat und hält, sie, der ist, der mich liebt. Wer mich aber liebt, der wird von meinem Vater geliebt werden. So hier der nächste von Vers 21 bis 24. Hier switcht Jesus auf einmal eben und redet von dem Leib Gottes. Wer Gott ist, er fängt actually nämlich an in Vers 15, die liebet ihr mich, so haltet meine Gebote. Und hier in Vers 21 bis 24 redet ganz einreichig von dem Leib. Und wer den Vater Leib hat, der wird seine Gebote halten. So, wenn eine Person Gott Leib hat oder nicht, dort geht er schauen durch seine Worte. Das ist, was Jesus sagt. Und 5 Vers, eben. Das ist Connection. Der Leib Gottes offenbart sich durch die Worte, was Menschen leben hat. Und dann sagt er, in dem, wer Gott ist, dem ist Gott auch Gott. Even op andere stellen lezen van Gott, wir uns Gott für wie am Gott werden. He loves the sinners, nicht die Sünder, aber er gleicht die Menschen und er wird jeder einem gleich erraten. In anderen Vers 26, aber der Tröster, der Heilige Jes, welchen mein Vater senden wird, in meinen Namen, der wird euch alles lehren und erinnern. Wird voller Versprechung war. Hier sagt Jesus uns, aber das Tröster, wie weit was ein Tröster ist, nicht? Das ist so ein Wort uns Trost geben, das ist ein Tröster. Und das Heilige Jes, was ein Tröster ist, den wird Gott schenken, und dann sagt Jesus, in den wird Gott an sein Namen schenken. Der wird kommen an den Namen Jesus Christus, und der wird uns lehren, so der Jes, der lehrt uns. Der Jes lehrt uns. Der lehrt uns sehr viel. Und der wird uns in Erinnerung bringen, alles, was Jesus gesagt hat. Als ich manchmal das Sound, die Basswur, und das auf einmal eine Sache, und die wird vielleicht was gefragt,
Wurde einem eine Antwort geben kannst, in der Wundersch, von wo kommt die Antwort? Von wo kommt das her? Der Jes, der offenbarte die in der Goft hat. So ist die Schrift sagt, dass wir dürfen nicht worrieren, was wir wollen sagen, der Jes wird uns leiden, der wird uns das geben. Und da denke ich manchmal an, ich weiß, ich hatte diese Geschichte hier mitgeteilt, aber some Jahre dreimal aus in Edmonton wir da und das ein großer Soldat trafen dort. Wat gerade wie es auch, ein breiter und stark wie es auch. Und hey, wie groß war am Weg nach Afghanistan, zum war am Krieg, fertig gegangen da. Und am interessiert im Krieg, am Ding gescheint, aber er konnte nicht verstehen, warum wie vor Menschen dort machen, even though wie der war das dort. Dann frug er mich dort, warum machen Menschen sich am sich dort? Und was wird große sein, wenn ein großer Soldat fertig steht, und ich fragte, warum machen Menschen sich am sich dort? Und da ging mir so, Leute hat gewundert, von wo kommt die Antwort her? Ich sehe, das meiste sei vor, ich hatte Frau sagt because Menschen haben nicht Gott an sich. Gott ist Leib, und ohne Gott, dann das Hatred, und Menschen machen sich am sich dort. People kill each other. Das ist, was diese Person sieht. Und er wird noch nicht zufrieden, er challenged mich even. Und ich glaube 3 Mal, dass sie sieht, und die ganze Austäuschung, das ist, because das ist nicht Leib. Because Gott ist Leib, und wer von Gott geboren ist, der hat dieses Leib. Und aber ohne den Leib, wie weit das Satan, Jesus sagt, er kam zum Todmelken und zum Verdorben. Satan came to kill and to destroy. So, das ist, was Menschen tun ohne Gott. Und mit der können Austäuschung ging dann wieder und wieder. Und über dem, was ich am sagen, ist, was die fehlen in deinem Leben, ist Jesus Christus. Und Jesus wird dir das offenbaren, man wird Jesus annehmen und so weiter. Und ja, das wird eine lange Austäuschung und das wird eine wertvolle Austäuschung. Aber ohne den Jesus, wo wirst du das dann beantworten? Anverhafts fragt immer wer das. So eine Stelle fehlt dem Jesus Gottes. Aber nicht bloß da, even wenn wir spazieren da, und man kann unsere Brüder und man kann unsere Schwestern, und wie eine Kranke besiegen, wie eine junge Lied besiegen, wie ein ältere Lied besiegen. Was haben wir gesagt, wenn uns abends Trost geben, in Mutter sprechen, Warum, ich schreibe mir Frau da, warum braucht wir dem Heiligen Jesus? Jesus sagt, ich will dem Jesus schatten. Und warum braucht wir dem Jesus? Was sagt Jesus an uns, dass wir den Heiligen Jesus brauchen? Und was an mich kommt, dass wir das, because unsere menschliche Kraft ist so benommen, so limited. Unsere menschliche Kraft ist so clean. Sieh mal, unsere menschliche Kraft wird wir nicht mal kennen, sich haben. Wir würden nicht mal kennen, den Feind widerstehen. Die menschliche Kraft ist nicht groß genug für das. So dort braucht wir den Heiligen Jesus. So da wird Nummer 1 sein. Wir brauchen den Jesus, dass wir sicher über den sind. So ist es in Galater 4, Vers 16, sagt Paulus, ich sage aber, wandelt in dem Jesus, so werdet ihr die Liste des Fleisches nicht vollbringen. So wenn wir im Jesus leben können, dann sagt er, dann wollen wir die Liste des Fleisches, die Fleischeslast, nicht vollbringen. Und wenn Menschen nicht sich kriegen, dann eben Sinn, dann ist, wenn sie leben, nicht an dem Jesus. Nur die Bibel noch, dann sagt er, wer am Jesus wandern wird, der wird die Last von dem Fleisch nicht ausleben. Und dann in Römer 8, Vers 26, desgleichen auch, der Jesus hilft unserer Schwachheit. Oh, wir haben eine Schwachheit. Nur die Schrift noch haben wir eine Schwachheit. Und das ist ferner wie eine Schwachheit haben. Vielmehr denke ich so, die Storchheit, was wir als Menschen haben, aus ans Fleisch, viele Menschen haben eine große Storchheit aus ihr Fleisch. Das ist manchmal ein grasser Hänger, sich Hand zu geben. Wenn ich an alles uitreason, uitrekenen, uitvegen zich zelfs. En dat maakt je eine grote blindheid. En die kan dadurch never gebruiken worden en zich handgeven voor God, wenn je Fleisch ist zu stark. Aber hij sagt, wir haben eine Schwachheit, aber die Jesus, der helpt uns.
Der Jesus helpt uns, wo wir beten sollen. Wir weten nicht mehr, wo wir beten sollen. Der Jesus helpt uns zu beten. Wir können es manchmal große aussprechen, dass uns Hort really das gönnen hat. Dann sagt die Schrift, der Jesus wird das für Gott offenbaren. Der Jesus vertritt uns als Beste. Das wir mein wertvoller Dank. In Vers 26, laatste eind van Vers Seite der Jesus. Eerst Seite der Jesus, der helpt uns in unsere Schwachheiten. Und dann sagt der Jesus vertritt uns aufs Beste. Op het beste. Dat de Jesus ons verstonden voor God. En wat wondervol, wenn de Jesus de Welt ons nur Gott leidt, hij ons nur Gott leidt. De Jesus leidt ons niet, ik weet niet, ik kan eindelen, de Jesus leidt ons niet nur zichzelf, de Jesus leidt ons nur Gott. De Jesus brengt ons zur Erinnerung, wat Jezus gereed heeft. Wat de Schrift zei dat. So de Jesus is die wat ons openbaren dat, wat ons dingen im Sinn geven dat. Vielmeer is er ook de Jesus wat ons denken helpen dat. Door en door redest du nicht ganz die Wahrheit. Oder door en door setzt du was Schlechtes, was nicht hat sollt gesagt. Oder door en door redest du über wem afterreden, was nicht recht ist. Aber vielmal, dat de Jesus ook ons dat al denkt, aber groß verwirrt sei. Hij dat mooi maakt, die kämpfen om gedanken wat du wirst sein, aber groß verwirrt sei, dann fällt die bij, das ist gleich nötig zu sein. Dit wird vielleicht vorab schade sein, dann wenn dit noch sein, dann hältst du wieder drei. Das ist die Arbeit, was der Jesus tut. Wir sind so schwach, wie würde man bloß was ausschuldet, was nicht gesagt hat. Und der Jesus, der uns jedem denken haben, das ist gleich nötig. Aber ich will was sagen. Der Jesus, als ich Epheser 6, Vers 17, als ein Schwert des Geistes. So ist ein Jesel jetzt Schwert. Was meint dort? Wie weit die Worte Schwert ist am Trich? Die andere Zeit, wo sie den Schwertbrücke da zum Sieg haben am Trich. Na, jeslich, der Jesus Gottes als uns Schwert, dort wie können wir stonen, die Versuchungen oder überkommen, die was immer an uns lichtet, wie Trost schreien donen, dort wie Kraft schreien donen. Ja, dort ist uns, was wir den Baum schapen donen, oder was Jesus uns gesprochen hat, was wir schreien donen, um uns christlich Leben zu leben. Haben wir gedacht, das christliche Leben zu leben, ohne das Heilige Jesus, wird really nicht möglich sein? Gott hat dem Jesus je von Ursache. Und wir brücken dem. Und von da aus morgens ist mein Gebet, dass wir uns wieder lernen, zu horchen nach dem Jesus. Der Jesus redet auf verschiedene Wege. Aber es ist eine sanfte Stimme, eine stille Stimme, das, was Elias sein Experience wird, dass er allein am Boy wird, nicht? Dann redet der wie ein luder Wind, Gott wird nicht an den Wind, der wie ein luder Regen oder whatever alle kommt, aber dann haben wir eine stille Stimme. Und darum ist es so wichtig, dass wir uns lernen, da eine Stelle zu sein für Gott, dass wir Gott hören tun. Und dann gibt Gott uns eine gewaltige Kraft, Trost, dass wir das christliche Leben leben können. Weil was braucht wir für Kraft, um das christliche Leben? Ich habe mehrmals gesagt, zum Sinn war erstaunen, aber viel mehr steht. Auch zum Gott gut sein. Zum Gott gut sein, brauchen wir den Jesus. Wir brauchen den Jesus, um uns Mitmensch gut sein. Zum mein Nachbar gut sein. Wir brauchen den Jesus, um unsere Familie gut sein. Wir brauchen den Jesus bis rundum. Das treue Ding ist, dass so viele Menschen das Jesus war erstaunen tun. Wegen Ferne, in dort können es manchmal unbekehrte Menschen sein. Und manchmal auch noch bekehrte Menschen, dass sie nicht wollen, sich hingeben, nur das Jesus. In der Bibel sagt, wo sagt er auf Deutsch, verstocket nicht, quench not the spirit. Quench not the spirit.
dampft nicht den Jäst. Dampft nicht den Jäst. Nicht den Jäst verstehen. So dass Mensch und Kind Gottes kann so fleischlich worden, dass das Jäst nicht hören wird, dass den Jäst nicht sein wird, was Jesus sagt. Er sagt, wie wollen den Jäst sein? Oder wie wollen arm sein, wie wollen Gott sein? Das durch den Heiligen Jäst. Und dann sagt er noch in Epheser 4, Vers 30, betriebet nicht den Heiligen Jäst. So den Jäst haben wir noch betrieben, dass hier sich so den traurig machen. Na, was passiert, wenn wir den Jäst traurig machen? Wenn wir den Jäst einmal war er nicht horchen und einmal war er nicht horchen. Weil wir denken an Kinder Gottes. Wenn wir als Kinder Gottes den Jäst nicht horchen, dann betrieben wir den Heiligen Jäst. Und auf einmal fängt der Jäst sich an zu streiten, wenn die Bibel lehrt uns dort auch, dass Gottes Jäst wird nicht immer mit den Menschen streiten. Gottes Jäst wird nicht immer mit den Menschen streiten. So, wenn ein lange hast aufgesagt und geschoben, auf einmal hier stimmt Jäst gleich mal. Und dann kannst du gleich mal prüfen, was Gottes Wille ist. Das ist, wo wir also sehr neidig ist, dort wie breite Ancestor haben, wo uns manchmal können sagen, hey, die Direction, was du gehen lässt, ist nicht reich. Na, ich weiß nicht, warum nicht. Weil er hat zu viel Mal im Jäst zu sie geschoben, dann kann ich mal den Jäst horchen. Und wenn wir das nicht tun, wenn wir nicht sehen, was im Jäst zu sie schieben tun. Oder eine Person, die sich noch niemals nicht betiert haben, und die hier bei ihrem Mal die Jäste dort anputtern, die Jäste will so sein Hort aufmerken, dass er kann den Namen die Sünde vergeben und das Hort reinigen, dass er können auch ein wertvolles Leben sein und dass er nicht ein Leben sein, was an diesem Sinn verstärkt ist und was nicht erraten ist, was nicht reit ist für Jesus in Wiederkommen. Und nicht bloß dort, aber es nicht reit, um für Christus zu leben und in Jesus zu dienen. Du willst die Jesus nennen, die Jesus will be. Und die Jesus ist so treuhärtig und so liebend, dass wenn ein Mensch den einmal aufgesagt hat, dann kommt er nach Wahrheit drin. Dann hat der Mensch ihm noch einmal aufgesagt, dann kommt er nach Wahrheit drin. Dann kommt er nach Wahrheit drin. Das geht vielmal lang, bis der Jesus abgeben wird. Aber die Bibel sagt, der Jesus wird nicht immer mit den Menschen streiten, wenn die Menschen lang genug haben aufgesagt, auf einmal hören die Menschen nicht mehr. Das ist nicht völlig steht im Sinne. Das sagt in Römer 8, Vers 6, aber fleischliche Sinnessein ist der Tod und geistliche Sinnessein ist Leben und Friede. Denn fleischliche Sinnessein ist wie eine Feindschaft wider Gott. Sind einmal das Fleisch des Gesetz Gottes nicht untertan ist, denn es vermag auch nichts. Hier sagt in Römer sehr klar, fleischliche Sonne sein, dort ist der Tod. So dort meint, solange es die Sinn nicht nie gemerkt ist, so wir finden dann in Römer 12, dort wir soll ernährt worden durch uns Sinn, the renewing of our spirit, or renewing of our mind, nie gemerkt worden, wann solange es die Ola Sinn ist, dort ist Tod. Die fleischliche Sinn, dort ist Tod. Aber jässliche Sinn, gesonnete Sinn, dort ist, hör ich mal das, jässliche Sonne Sinn ist Leben und Friede. Fried. Leben in Fried. Vers 7 sagt es, denn fleischliche Sinn sein ist wie eine Feindschaft wider Gott. So die fleischliche Sinn, dort ist Feindschaft gegen Gott. Wenn ich jetzt eine andere Direction, in andere Weg, als was die Gott durch den Jesus uns wird leiden. Aber, er sagt noch, das Fleisch versteht nicht das Gesetz Gottes und versteht nicht, dass Gott ungedohnt zu sein. Das Fleisch kann never das Gott ungedohnt sein. Und dann sagt er nachher an, denn es vermag auch nichts. Was meint das? Das meint, das versteht auch nicht. Die Schrift sagt, uns Fleisch versteht nicht von Gott. So, wir verstehen dann von Gott erst offenbart durch den Heiligen Geist.
Krijgt es Jesus met vrouwen deed, naar Petrus, wer sagst du dat ik zie? En dan zegt Petrus, du bist de Zoon Gottes. Du bist de Son of the living God, de Zoon Gottes van een levende God. En dan zegt Jezus naam, Fleisch en bloed heeft die het niet openbaard, over mijn voor in Himmel. So, en wie van jou erkennen, wer Jezus is, dat hij als de Zoon Gottes geschickt aan deze wereld om de mensen te redden. Dat is ons openbaard van God. Fleisch en bloed verstaat dat niet. Er zijn mensen vandaag wat aan vlees leven doen, die zeggen dat maakt plus geen sens, niet? Dat door maar 2000 jaar terug weer bij Jeruzalem om Christus gestorven is, en dat zal van mijn erleiding zijn, van mijn eigen leven, wat, dat kunnen ze zich niet uitrekenen, dat kunnen ze zich niet optalen. Maar die wat im geloven zijn, wie verstaan dat? God gaf zijn einzigen Zoon, om op deze wereld te komen te sterven voor ons, dat we gered kunnen worden door dem geloven. En ik wil zeggen, want je mij leren willen van des Heilige Geest en van de werking van den Heilige Geest, dan leest Römer, dat 8 kapitel. Römer 8 kapitel, daar heeft hij veel geschreven van den geestelijke mens en den vleeselijke mens. So we hebben ons hopen uit om gebed. Hemsche Vader, we komen toe je vandaag morgens. We willen je danken dat je ons zo goed weer in ons een Heilige Geest te schatjen, wat ons troosten is, wat ons vieren is, wat ons leiden dat, wat ons dingen openbaren dat. En haar ik bid dat we allemaal meer willen erkennen en leren, das Geest te verstaan. En de kracht wat du ons gegeven hast, durch den Heilige Geest, dat we kunnen zo tun verstaan. En dat we niet durven zo tun herangehen, aber durch den Geist Gottes hast du uns Kraft gegeven, siegreich te leven in deze wereld. Dat we kunnen God goed zijn, dat we kunnen onze medmensen goed zijn, dat we kunnen de gemeente goed zijn. Dat we even kunnen zo'n mensen goed zijn, wat niet perfect zijn. We zijn geen mensen perfect, aber durch die grote genade en die leven, durch den Heilige Geest, hebben ze God die goed zijn. En die Heilige Namen bid we met dankzegging. Amen.